Hier, kleine Schwester, ich geb dir einen Sandkorn, mal dir eine Wüste damit. Ich geb dir einen Wassertropfen, überflute die Erde damit, sagt er immer zu mir. Mein großer Bruder war der schönste Traumtänzer. Wunderweltwünsche wirbelten im Wind, wenn er sprach. Bilder glühten in meinem Kopf. Traumtontänzer tausendfach. Doch Wassertropfen trockneten im sengenden Sonnenlicht. Meine Wüste ist im Winde verweht und an seine Augen erinnere ich mich nicht. Er hält's jetzt immer nur so zum Boden hingerichtet. Hat sich an der Börse und seine Träume verpflichtet. Wo er einmal ein weltreisender Zauberkünstler, Traumtänzer war. Ist das einzig magische an dem jetzt, im Naralwasser aus dem Himalaya. Dabei waren wir doch mal so nah am Himmel und konnten ihn fast berühren. Ich konnte schon die ersten Wolkenfetzen unter meinen Fingern spüren. Happy Mette! Geh! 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 Ha! ARD Text im Auftrag von Funk